Etseb ma kijelon. Servus, hallo, habe die Ehre und herzlich willkommen zu einer knackfrischen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Ihr schaut euch sicherlich des Öfteren die Videos an und denkt euch: Hat der überhaupt a Hosen an? Ja, das hat er, und zwar meistens nur sei Arbeitshosen. Und deswegen geht's heint, ihr werd's es im Titel schon gelesen haben, um Sachen auf em Bau, auf einer Baustell. Wie bezeichne ich das auf Bayerisch? Los geht's! Das heißt, wir fangen jetzt an, ein Haus zu bauen. Was ist das Erste, was wir brauchen? Ein Fundament. Ein Fundament wird gegossen aus Beton. Beton wird bei uns als Beton bezeichnet. Manche sagen auch Beton. Dann macht's einen Unterschied, ob wir ein normales Häusl bauen oder a Hall. Wenn wir a Hall bauen aus Eisen, dann brauchen wir Träger. Das wären bei uns Drächer. Solche Hallen werden dann meistens mit Trapezblech verblecht außen. Da sagen wir Trapezblech. Das heißt, die Buchstaben werden einfach nur wircher in dem Fall. Aber wieder zurück zu unserem normalen Wohnhaus. Wir haben unser Fundament, das heißt, wir müssen das Mauern anfangen. Dazu brauchen wir Ziegelsteine. Das wären bei uns die Ziegelstoi. Und um die zu verbinden, braucht man natürlich auch wieder was. Und das war in unserem Fall ein Mörtel, ein Mörtel. Wenn wir unseren Rohbau dann stehen haben, dann muss da ein Dach drauf. Am besten und am einfachsten geht es mit einem Dachstuhl, mit einem Dachstuhl, und der besteht grundsätzlich einmal aus Balken. Der Balken, der ist nicht ganz leicht angehandelt, das ist, so hab ich schon gesagt, der Balken. Wer sich bautechnisch ein bissel auskennt, weiß, auf den Balken kommt a Schalung drauf. A Schalung, das sind Holzbretter und das sind Bredeln oder Bredler. Auf die Bredler kommt a Dachpapp. Das ist Dachpappe, Dachpapp. Auf dem Dachpapp kommt dann die sogenannte Lattung. Das heißt Dachlatten, Dachlatteln oder Dachlattler. Unten kommt dann nur die Dachrinne, also die Dachrinne. Auf diese Lattung kommen dann die Ziegel. Diesmal also nicht Ziegelstoi, sondern Dachziegel, Dachziegel oder manchmal kann man sagen Taschen. Also im Fachjargon Taschen, Dachtaschen, Dachziegel oder Taschen. Ja, jetzt haben wir unser Häusl schon fast fertig. Was fehlt noch? Genau. Das Häusl schaut außen noch ziemlich scheiße aus. Man sieht jeden Ziegelstein. Erst einmal brauchen wir einen Putz, einen Putz. Und wenn wir das Haus verputzt haben, dann kommt da noch a Far drauf. Farbe, Far. Ja, und somit haben wir dann unser fast fertiges Häusl, guten Innenaufbau mit Kabelziehen und sowas, Kabel, wisst ihr, Kabel, ein Fußboden oder sowas, das könnt ihr euch ja wahrscheinlich denken. Wenn noch Fragen sind, schreibt es in die Kommentare. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger. Bleibt dabei, abonniert den Kanal, schaut auf Snapchat, Instagram und Facebook vorbei. Bis zum nächsten Mal, sagt der Bavaria Blogger. Habe die Ehre und seid freundlich.